So, wir sollten aufpassen, nicht, dass uns der Zug entgegenkommt. Weil sonst können wir die Mission gleich nochmal von vorn machen. Wenn uns der da platt rollt. Das heißt jetzt weg von den Gleise. Okay, das hätten wir. Hey, you better clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit. All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later. Wieder nur Respekt. Jetzt. Oh, was machen denn die da? Having fun now, homie? Passt euch was nicht? So, jetzt haben wir dafür wieder die Bullen am Hals. So, schnell Auto her. Carjacking real annoying, ain't it? So, außer der Cole braucht ein Auto. So, und jetzt schauen wir mal. Jetzt schauen wir. Am besten in unser Haus, damit wir speichern können. Und das Money war da hinten. We've got a 1017 in Central Ganton. Suspect last seen in a Noch die Vierer. two-door. Jetzt. Okay, schauen wir mal, was wir da so haben. Mittlerweile ist Nacht und wir könnten zwischen 22 Uhr und 6 Uhr zu OG Loc. Ob wir das schaffen, ist wieder eine andere Frage. Jetzt ist nämlich fast 4. Mal schauen, ob wir das schaffen. Also doch ziemlich weit, glaube ich. Da müssen wir ja doch irgendwie durch die halbe Stadt fahren. Aber kann man normal schaffen, wenn wir keine großen Fehler machen. Ja, da haben wir ihn doch. So, schauen wir mal, was er zum Sagen hat. Looking real technical, gangster. Come. You ain't run off again yet? Nah, gangster. I'm here for good. Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listening party for my album. But first, I need a sound system. Hey, I'm down as long as I don't have to go to the port. What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through. Being real, OG, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit. Well, that's me, homie. That's me. OG Loc, baby. Yeah, yeah, for sure. But I only like 'em if they rhyme real well. You know, well, anyway, what you want me to steal? That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-through. I think they're headed down to the beach for a beach party. Now check this out. I'll roll with you, and on the way, I can get a couple of freestyles. It's OG Loc in the place. You don't wanna stop me with a gun in your face. Yeah, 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 man. Look, shut the fuck up. Maybe I need to do this on my own. I believe in you. Gangster for life, homie. For life. Yeah, for life, homie. Okay, die Gangster-Scheiße müssen wir uns jetzt net andoa. Gut, dann wollen wir mal zu der Strandparty. Aber erst brauchen wir ein Auto. Nehmen wir mal das da. So, außer da. Du steigst aus. Ups. Ach so, da ist der Strand schon. So, dann schauen wir mal, was da abgeht bei denen. Können wir da um? Ups, das war der Tisch. Sprich mit der DJ-Frau. Gut, reden wir mal mit denen. Und das ist der Hippie. You wanna get ventilated, huh? What's up? Just hanging out, you know. Well, why don't you come and dance? Hey man, where the weed at? Möchte ich tanzen? Wir wollten doch die Anlage, oder? What's happening, homeboy? Die klauen wir jetzt einfach mal. Ach, die ist zu? Yeah, for sure. Let's see what you got. Gut, das heißt, wir müssen tanzen. Okay, you're doing good. You got some moves, wanna come and chat? Wollen mer quatschen? All right, lead the way. Let me take you into my office. Gehen wir in mein Büro, aber gerne doch. Laidback FM. So, und tschüss, Leit. Stealing the sound. Die werden uns jetzt glei auf der Pelle sei. So, jetzt halt. Grad schnell is er ja net. Und wo is der Erste? Kann er do? Da hinten war einer. Okay, ich seh keinen. You a joker or something? Haben wir schon geschüttelt. So, wir müssen einmal links abbiegen. Okay, hätt mer. Gut, allerdings wieder nix verdient. Somebody like me. Hey, was is denn das da? Steig mal aus da. We fighting a war and we need your car. Oh, der hat doch einen ganz netten Sound. So, jetzt wollen mer zu unserem Haus zurück. Und das is, glaub ich, in der Richtung. Wenn ich mich net täusch. Oder war's in der Richtung? So, jetzt weiß ich selber nimmer. Schauen mer mal auf Karten. Da hinten war's. Links also. No. So, eine Pirouette und dann ab ins... Jetzt haben wir allerdings da den Schrottkorn drin. Na, steig mal ein. Na doch, das war der verkehrte. Eigentlich sollte ich in den anderen einsteigen. So, den außer. Ah, you a scrapper then. Verschwind. I know I'm looking too good these days. I apologize. I'm just a mark. Gut. Und dann gehen wir mal speichern. Denn wir wollen e Pause machen. Material haben wir wieder genug zum Aufnehmen. Also zum Rendern. So, also bis dann.